Die 5 beliebtesten Hunderassen in Deutschland. Nummer 1, Labrador Retriever. Freundlich, verspielt und ein echter Familienhund. Perfekt für Anfänger und Kinder. Nummer 2, französische Bulldogge. Klein, charmant und mit ihrem typischen Gesichtsausdruck einfach zum Verlieben. Nummer 3, Australian Shepherd. Intelligent, aktiv und wunderschön. Ideal für sportliche Menschen. Nummer 4, Golden Retriever. Sanft, treu und lernwillig. Ein Klassiker unter den Familienhunden. Nummer 5, Dackel. Der mutige kleine Jäger ist ein echter Klassiker in Deutschland. Mit viel Charakter und Charme. Folge uns, um keine spannenden Hundefakten zu verpassen.